Rudolf Fleck war ein deutscher Schauspieler. Leben Rudolf Fleck besuchte von 1911 bis 1913 in Dresden eine Fach- und Redekunstschule, bekam dann Engagements als Schauspieler und Regisseur an den Theatern in Bautzen, Görlitz und Duisburg. Anschließend ging er nach Berlin, wo er bei den Rotterbühnen angestellt war. Bereits seit dem Ende der 1920er Jahre war er schließlich an verschiedenen Dresdner Spielstätten zu finden, so am Zentraltheater, am Residenztheater, am Theater des Volkes, städtisches Theater am Albertplatz und ab 1949 an der Volksbühne. Von 1950 bis 1962 war Rudolf Fleck am Dresdner Staatstheater engagiert, danach arbeitet er freiberuflich. Bei der DEFA sowie beim Deutschen Fernsehfunk wirkte er in vielen Filmen als Schauspieler mit. Auch als Sprecher für Animations und Dokumentarfilme war er sehr gefragt. Filmografie, 1951, Die Sonnenbrucks, 1953, Geheimakten soll Weih, 1953, Das Kleine und das Große Glück, 1954, Ernst Thälmann, Sohn seiner Klasse, 1954, Hexen, 1956, Thomas Münzer, ein Film deutscher Geschichte, 1962, Tanz am Sonnabend, Mord, 1964, Geliebte weiße Maus, 1964, Wolf unter Wölfen, 1969, Nebelnacht, 1971, Mein Lieber Robinson, Theater, 1949, Wesewo Ludwischnewski, Optimistische Tragödie Regie, Günter Sauer, 1951, Nikolai Pogodin, Das Glockenspiel des Kreml Regie, Martin Hellberg, 1954, Wesewo Ludwischnewski, Das unvergessliche Jahr 1919 Regie, Hannes Fischer, 1955, Friedrich Schiller, Wallenstein Regie, Hannes Fischer, 1955, Hans Lucke, Kaution Regie, Fritz Wendel, 1956, Lein Feuchtwanger, Die Witwe Kapet Regie, Hannes Fischer, 1956, Günter Weißenborn, Das verlorene Gesicht Regie, Hannes Fischer, 1956, Jean Anoui, Kolomb Regie, Otto Fritz Gajat, 1957, Hans Lucke, Der Keller Regie, Hannes Fischer, 1960, Georg Kaiser, Nebeneinander Regie, Otto Fritz Gajat, Hörspiele, 1961, Anna Elisabeth Wiede, Die Sonnenuhr Regie, Flora Hoffmann,